Ach, Vater im Himmel, dein Name wolle mir heilig halten. Was du willst, das soll geschehe. Gerade so wie bei dir daheim, so auch hier bei uns und sorg für uns. Gib uns zu essen und zu trinken, heute und alle da. Und wann wir wieder Mist gebaut haben und Dreck am Stecken, dreh uns nicht einen Strick draus. Gerade so wolle wir es auch mit anderen Leuten machen. Und noch was, stell uns nicht alles auf die Probe, sondern halt uns den Deivel vom Leib. Dir ist es möglich, weil bei dir ist die Kraft und die Macht, jetzt schon und für immer und ewig. Amen. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020